Hier ist mein Beitrag zum Thema Feuer. Und zwar habe ich diesen tollen, aber sehr gewalttätigen Komfortkamin. Ich benutze ihn nie, weil es so viel Arbeit ist. Aber jetzt habe ich diese tolle kleine Kaminlaternen gekauft und habe die in dem Kamin getan. Und sie machen zwar keine Wärme, aber ein super süßes Licht. Und ich finde, das kommt einem wahren Feuer doch recht nah.